Just walking down the street, rain's falling down. Takes off her shoe, I feel the freezing ground. The wolves are behind, the smell of fear. Go night, think about my life. Go night, but I'm still sorry. Kannst du so weit treiben, dass der Ein schönes Brot, oder? Ja. Was für Brot ist denn das? Guck mal genau hin, ich glaube das Brot ist hart. Ernst, das Brot. Aber du siehst, das hier unten ist es sogar noch teilweise. Machen wir mal 5 Minuten hier drauf. Machst du das erstmal schön sauber, dass das frei wird von aller Glut. Vorsichtig. Ich bin schon dabei. Das dauert auch lang zum Öffnen. Wir hätten länger da bleiben müssen oder eher losfahren müssen. Gehen gleich marschieren. Das ist jetzt falsch verstanden. Gib uns noch 24 Stunden und Dann gehe ich. Na los, raus jetzt mit dem Vieh. mach's gut. Soll ich das hier rausholen? Ne. Na, pass auf. Ich habe eine Idee. Soll ich mal sagen, dass das Fleisch ist? Ja, Oder? dann Doch. Das gibt's auch wilde Hühner. Ich habe auch schon Wildschwein gegessen. Schickst du mir die Fotos dann nochmal? Geschlachtet. Sieht doch gut aus. Was der Ast da noch übrig ist. Ja. Jetzt ist er nur anfangen sich zu wackeln. Wie so ein gegrilltes Brettchen irgendwie. Genau auf diese Art machst du nur Eisen raus, ne? Mit Igel packst du auch in Leben. Guck mal, wie schön das aussieht hier. Ganz feine, magere Stücke in den Ja, ich weiß. Erstmal. Danke. Stell mal noch so ein dickeres ab. Das macht das geil. Ah ja. Ah ja. Gib mir mal ein dünnes ab. Ist doch lecker, ey. Strange situations, so many people lie. Try to reach her hand, to pull her off the door. I saw her standing there, couldn't reach her heart.